M94.5 Frames. Sound of Munich. Hey, wie geht's? Mein Name ist Ips und ich spiele heute 4 Songs bei M94.5. Der erste Song ist Fulltime Mommy. Sie ist nicht mein Type, oder red ich mir das ein? Sie ist nicht mein Type, mein Type, mein Type, mein Type, Ich weiß nicht, ob du mit mir spielst, Baby. Du tanzt allein, es ist um dich, Baby. Kommst bisschen näher, mir wird heiß, Baby. Yeah, Bleibe cool, doch mein Blick versät ein bisschen mehr. Du bist laut, doch dein Lächeln wirkt ein bisschen leer. Wir sind so obvious, ONS. Sag mal honest, jetzt land in deinem Bett, I guess. Fulltime Poppy. Sie sagt, ich wär ihr Fulltime Poppy. Baby, sei mein Type, Baby, sei mein Type, Bestellst den letzten Drink, doch hoffe du bleibst. Dein Glas beschlägt, Baby, schmelze wie Eis. Die Bar leert sich, doch ich glaub, ich bleib boy nicht allein. Sie sagt, ich wär ihr Fulltime Poppy. Hab kein Type, doch wenn ich dir dabei zusehe, verlier ich mein Gesicht, Baby, no face. Ich glaub, ich bin ihr Cyclist, den sie ghostet. Fulltime Mommy. Du bist meine Fulltime Mommy. Doch sie sagt, ich bin nicht ihr Ich bin nicht ihr Ich bin nicht ihr Type. Oder red ich mir das ein? Sie spielt ihr Spiel und sie spielt meins. Und beide sind allein. falscher Ort zur falschen Zeit.
warst die einzige für mich. Doch ich wein nicht mehr für dich. Ich will dich wiedersehen und doch weiß ich nicht, ob ich's kann. Ich hoffe, mein Gott beschützt mich, auch wenn alle sagen, das ist nicht so wichtig. Doch Baby, kann ich mehr ohne dich, bin süchtig. Innen alles tot, doch nach außen so glücklich. Ich seh kein Lächeln in deinem Gesicht. Ruf dich an, du kannst wieder nicht, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Ein Zug bin schon viel zu high von dir. Sein einfach los, so wie vor Rest Gump. Willkommen im Sound of Munich bei M94.5 Ips. Schön, dass du da bist. Hi, ich freue mich. Wie geht's dir? Mir geht's gut. Ich war ein bisschen aufgeregt. Ich bin immer noch ein bisschen aufgeregt. Ich hoffe, die Aufregung verfliegt ein bisschen. Du warst ja auch schon mal bei uns im Interview. Vor 2 Jahren. Erinnerst du dich noch? Ich erinnere mich. Du erinnerst dich. Es ist viel passiert. Größere Bühnen. Früher Zauberland, heute Superblumen. Was hat sich alles für dich verändert, außer die Publikumsgröße? Also musikalisch haben wir schon viel rausgebracht so. Ich weiß nicht, wir sind schon immer noch unserem Stil treu geblieben. Aber cool, ja. Es gab schon viele coole neue, größere Auftritte, was natürlich Spaß macht, vor mehreren Leuten zu spielen. Voll, ja. Du hast viel erlebt in den letzten 2 Jahren auf jeden Fall. Und eine größere Fanbase und eine größere Reichweite erreicht man heutzutage vor allem über Social Media. Du hast gesagt, du bist da gar nicht so gut drin und hast eine lustige Aktion gestartet letztens. Ach, tatsächlich. Was hast du da genau gemacht? Ja. In der Münchner Innenstadt, in der Schellingstraße, habe ich mir ganz viele so kleine MP3-Player davor gekauft, habe die an die Wände geklebt, an die Ampeln geklebt und habe einfach Kopfhörer noch dazu und habe geschrieben, hör mal rein oder click me oder so. Und dann war das so ein Social Experiment, dass ganz viele Leute einfach stehen geblieben sind, die Kopfhörer ins Ohr und meinen neuen Song gehört haben eben. Und das habe ich gefilmt, kann man auf Instagram angucken. Ja, das machen wir auf jeden Fall. Hast du auch mit den Leuten dann irgendwie interagiert und gesprochen oder wie war das? Hast du die beobachtet? Einfach im Café versteckt, tatsächlich mit Handy gefilmt. Großartig. Ja. Großartig. Einer wurde sogar geklaut, tatsächlich. Wirklich? Ja. Habt ihr den nicht mehr wiederbekommen? Nee. Ich habe auch einen für dich dabei. Ich weiß nicht, wo der ist. Oh, das gibt's ja gar nicht. Ja, ich freue mich wahnsinnig. Da freue ich mich gleich drauf. Ich habe jetzt einen kleinen Spoiler schon mal. Wir hören gleich neue Songs, die noch nicht released sind. Yes. Das hat jetzt gleich ein bisschen einen anderen Vibe als gerade. Gerade wollten wir alle ein bisschen tanzen. Gleich geht es mehr um Gefühle. Ist es für dich auch was Neues, Gefühle in Musik zu verarbeiten? Oder begleitet dich das eigentlich schon immer? Eigentlich begleitet mich das schon immer. Ich kann mich noch ganz genau erinnern, wo ich den ersten emotionaleren veröffentlicht habe, wo es richtig ehrlich war. Bei meinem ersten Auftritt tat ich mir da so schwer, den zu spielen. Auch der nächste ist richtig persönlich, heißt Panic Attacks. Und ja, aber es geht mittlerweile so. Und es fühlt sich auch gut an, das rauszulassen, eben auf Blatt. Ja, wir freuen uns auf jeden Fall drauf. Wir glauben fest an dich, dass die Nervosität dir nicht im Weg steht. Panic Attacks kommt jetzt. Ja. Panic Attacks kommt. Wir freuen uns. Vielen Dank, dass du da bist. Danke. Viel Spaß noch bei den nächsten 2 Songs und bis bald. Danke. Ready. Manchmal fehlt mir die Luft, um laut zu sein. Panic Attacks auf meiner Brust. Wiegen 4 Kilo Blei, gib mir dein Herz frei. Meines mittlerweile voller Leid. Lass mich dich lieben, ganz egal wo, sag einfach Bescheid. Über den Dächern, in den Wolken, weinen Wolken allein. Alle auf Fake Self-Care, möchte vor keinem mehr weinen. Briefe stapeln sich im Zimmer, fällt mir schwer zu verzeihen. Wird nicht unbedingt besser, schickst du mir noch mal ein. Die Blicke bedeckt, Kapuze tief, Sichtschutz vor dem Feind, die Blicke bedeckt. Kapuze tief, Sichtschutz
vor dem Feind. Gedanken liegen tief, nur noch 400 Meilen. Du bist besser im Lügen, als einfach mal ehrlich zu sein. Ich zieh aus der Stadt in die Nacht, flute die Schatten mit Wein. Bist du in Gedanken noch hier? Wenn ja, dann lass mich bitte allein. Nicht mit mir echt. Lieber fallen oder stehen vor dem Feind. Die Blicke bedeckt, Kapuze tief, Sichtschuss vor dem Feind. Die Blicke bedeckt, Kapuze tief, Sichtschuss vor dem Feind. Sichtschuss vor dem Feind. Der nächste Song heißt Lost und kommt in 3 bis 4 Wochen tatsächlich. Viel Spaß. Baby, fühl mich lost. Back to reality. Lost. Back to. Baby, du bist clean, ich bin heiß auf dich. Doch du bist mit den Sinnen ganz woanders als ich. Weil ganz egal wie lost ich bin, weiß ich, dass ich fresher als ein Ex bin. Baby, fühl mich lost. Back to reality. So lost. Back to. Sinne betäubt, Gedanken vereint, die Blicke getäuscht, nur noch zu zweit. Yeah. So fremd in der Zeit, doch nie mehr allein. Komm, wir holen die Sonne, komm, wir holen die wieder ein. Und du weißt, es ist über uns, über uns. Und gib mir ein bisschen Luft. Und ich vergess, ich bin Kopf aus, Kippe an. Sag, was ist denn nicht gefahren? Will weit weg, doch halt ein an. Tempomat, Autobahn. Ich kann gar nicht so viel wachsen, wie ich eigentlich loswerden will. Ich kann gar nicht so viel wachsen, weil sonst alles einbricht, wo ich stehen will. Baby, fühl mich lost. Back to reality. So lost. Back to reality. Lost. Back to reality. So lost. Back to reality. Vielen Dank. Vielen, vielen Dank.